Hallo zusammen, hier kommt nun der nächste Test auf dem Testaufbau, den ich in einem vorangegangenen Video euch gezeigt habe. Wir zeigen jetzt wieder den Sound eines TB11 Neubaumotors, also TB11 Blau in einer 218. Natürlich ist das Modell hier eigentlich nicht korrekt. Hier müsste eigentlich eine verkehrsrote 218 mit Hutten stehen, aber ich habe jetzt nun mal die hier umgebaut. Deswegen muss die jetzt hier mal als Opfer stellvertretend herhalten. Wir hören jetzt im Prinzip wie in einem vorangegangenen Video auch dieselbe Motorkaskade mit derselben Startsequenz. Das heißt also Ölvorschmierpumpe, Startvorgang, Leerlauf eine Weile. Dann die Motorkaskade, also Getriebe füllen, Stufe 2, 3, 5, 6, 9, 11, 13, 15, also Vollgas. Dann wieder rückwärts runter bis Leerlauf und Getriebe leeren. Dann noch eine Weile Leerlauf und dann wird der Motor wieder abgeschaltet. Im Unterschied zu dem vorangegangenen Video mit der CD-Audio-Qualität-Datei, die damals 44 Kilohertz Samplingrate betrug und 16-Bit Audioauflösung in der PCM BAV-Datei, habe ich jetzt mal hier die Datei konvertiert auf das Format, das auch ein aktueller Cimo oder ESO Sounddecoder verarbeiten könnte. Das ist dann 22 Kilohertz Samplingrate, das heißt also maximal Audiofrequenzen von 11 Kilohertz. Das genügt eigentlich auch für diese Anwendung. Aber was viel entscheidender ist, die Amplitudenauflösung beträgt jetzt hier keine 16-Bit, sondern nur noch 8-Bit. Und das erzeugt ein paar Probleme, insbesondere bei leisen Tönen. Man wird gleich ein sogenanntes Quantitierungsrauschen stellenweise hören. Das heißt, diese Amplituden können nur maximal 255 Höhenstufen dargestellt werden. Und das bedeutet natürlich, dass die Amplitude in der Höhe oder auch damit auch die Lautstärke stufenweise ist. Und das verursacht bei kleinen Lautheitsunterschieden Ungenauigkeiten, die man dann als Quantisierungsrauschen hört. Nun aber zum Test, dann könnt ihr euch selber ein Urteil bilden.
Ja, das war die Vorführung mit dem relativ einfachen 8-Bit-Audioformat. Hört sich zwar immer noch gut an, aber Leute mit gutem Gehör haben vielleicht die Unterschiede gehört, insbesondere bei der Ölvorschmierpumpe oder auch beim Auslaufen des Motors im Abschaltvorgang. Da war doch ein Unterschied zu hören. Das hört man natürlich auch oft bei Zusatzgeräuschen, die was leiser sind. Das war's. Ich danke fürs Zuhören und ich hoffe, es hat gefallen.